Hallo und herzlich willkommen bei Sugar Princess. Heute zeige ich euch meine Nougat-Sahnetorte, eine wirklich fantastische, verführerische Torte, die einfach aus meinem hellen Biskuit besteht und gefüllt ist mit einer ganz einfachen, schnellen Nougat-Sahne und natürlich etwas leckerer Himbeermarmelade mit Haselnuss-Likör. Den Biskuit backt ihr euch am Vortag vor. Ihr könnt statt des hellen Biskuits auch meinen dunklen verwenden. Das geht auch genauso gut. Schmeckt halt dann etwas anders, mehr schokoladig. Ihr könnt auch, wenn ihr wollt, in den Biskuit noch etwas Haselnussmehl hineingeben, also gemahlene Haselnüsse, sowohl in den hellen als auch in den dunklen. Ich werde sie aber jetzt heute in dieser ganz einfachen, feinen Version herstellen. Ihr müsst natürlich wie immer nicht mitschreiben. Das Rezept verlinke ich euch gerne hier unten unter dem Titel in der Videobeschreibung und auch hier auf dem kleinen i. Und ja, wir starten gleich mit der Füllung für diese leckere Nougat-Torte. Ich verwende für dieses Rezept 200 Gramm Nougat. Den findet ihr in der Backabteilung. Da steht drauf schnittfester Nougat und man kann ihn dann einfach so in kleine Würfel schneiden und entweder über dem heißen Wasserbad oder in der Mikrowelle peu à peu schmelzen. Wichtig ist nur, er sollte nicht so heiß werden. Der muss auch ein bisschen abkühlen, bevor wir ihn dann unter die Sahne geben. Denn die Creme besteht im Wesentlichen nur aus 2 Zutaten und dem Steifungsmittel Sun Apart. Deswegen darf natürlich der Nougat nicht zu heiß unter die Sahne gerührt werden. Ich schmelze ihn jetzt einfach mal kurz in der Mikrowelle. So, das waren jetzt einfach nur 30 Sekunden bei 600 Watt. Und ihr seht, der Nougat schmilzt dann schon ganz gut. Ich lasse ihn also gar nicht so sehr heiß werden. Rühre jetzt einfach nur noch kurz durch. Und ihr seht, perfekt. So wollen wir es ja haben, dass einfach alles geschmolzen ist, er aber nicht so super heiß ist. Es sollten natürlich keine Stückchen übrig bleiben. Sehr, sehr lecker. Das gerade beiseite stellen. Wir brauchen natürlich auch noch Sahne und zwar 500 Gramm gut gekühlte Sahne. Und hier habe ich noch 4 Teelöffel Sun Apart. Die müssten eigentlich streng genommen gar nicht sein. Die Sahne wird auch so fest, aber mir ist es immer lieber, ich helfe noch ein wenig nach. Und bei diesem Rezept gebe ich einfach 4 Teelöffel Sun Apart hinzu. Das entspricht in etwa 2 Blättern Gelatine. Erst anschlagen, dann das Sun Apart hinzurieseln lassen. So, erstmal nur so weit, also nicht ganz steif schlagen, sondern einfach so, dass so ein bisschen was schon auch stehen bleibt. Und jetzt werden wir hier den abgekühlten Nougat darunter ziehen, also einfach noch mit festschlagen. Und dann wird das eine wundervolle, leckere Creme. Der ist bei mir jetzt wirklich schon gut abgekühlt, aber eben immer noch flüssig. Das ist perfekt. Und jetzt können wir eben den Nougat noch mit steif schlagen. Und das reicht auch schon. Ich kratze noch einmal runter, dass wirklich alles gut miteinander vermengt ist. Und durch den Nougat wird die Creme dann auch wieder schön fest. Und mit dieser Creme können wir unsere Torte füllen. Das ging wirklich richtig schnell. Den Biskuit wie immer mit einem scharfen Messer von dem Formrand schneiden. Und ich habe vielleicht vergessen zu sagen, ich verwende hier eine 26 cm Springform. Aber das Rezept geht natürlich auch mit einer 24er Form. Dann wird die Torte insgesamt etwas höher. Und wenn ihr die Hälfte machen wollt, dann könnt ihr eine 20er oder 18er Form verwenden. Sehr schön. Da kommt mein schöner Biskuit und der ist immer sehr, sehr hoch, 6 cm ungefähr, 5 bis 6. Und wir schneiden ihn jetzt zweimal durch, sodass wir 3 Böden erhalten. Alle Biskuits gehören über Nacht in den Kühlschrank zum Setzen. Am nächsten Tag lassen sie sich dann nahezu krümelfrei schneiden. Und sollte es irgendwie schwergängig sein, wieder raus und etwas drehen, dass man erstmal so eine Führrinne schneidet. Denn nichts ist schlimmer als ungerade Böden und das sollte mit diesem Messer aber auch nicht passieren. Jetzt können wir ganz durchgehen. Und ihr seht,
Der erste Boden ist fertig, sehr, sehr locker, fluffig und einfach wunderschön. Gerade beiseite. Noch einmal durchschneiden. Jetzt haben wir wunderbare 3 Biskuitböden und es lohnt sich wirklich, den Biskuit selber zu backen. Schmeckt einfach unvergleichlich viel besser. Wir können die Torte füllen. Der erste Tortenboden ist auf einer Tortenpappe und ich habe noch etwas Himbeermarmelade mir gerade ein bisschen warm gemacht und verrührt. Die hat keine Stücke. Wenn ihr wollt und keine Kinder mitessen, dann könnt ihr noch etwas Haselnussgeist hier dazugeben. Ich nehme jetzt mal einfach nur für den Geschmack einen Teelöffel. Ich finde, das passt dann wunderbar dazu. Die Marmelade gebe ich jetzt hier auf meinen Boden, so etwa 3 Esslöffel pro Boden. Schön verstreichen. Jetzt kommt der Tortenring hier darum, festziehen. Und auf den ersten Boden kommt jetzt ein Drittel der Creme, so in etwa. Schön verstreichen. Jetzt kommt der mittlere Boden natürlich hier vorsichtig drauf. Wieder etwas von unserem Himbeer-Haselnuss-Gemisch, so 3 Esslöffel. So, wieder ein Drittel der Creme hier auf den Boden. Und wir lassen uns den letzten Boden hier oben aufgleiten. Wieder mit Marmelade bestreichen. Jetzt kommt die restliche Creme hier oben drauf. Und ich kann euch sagen, diese Creme ist wirklich sehr verführerisch und einfach traumhaft lecker. Ein letztes Mal schön glatt streichen. Schauen, dass die Oberfläche schön gerade ist, denn das wird ja dann die Oberseite unserer Torte. Aber jetzt muss die Torte erstmal mindestens 3 bis 4 Stunden, besser allerdings über Nacht, in den Kühlschrank, damit der Nougat in der Torte schön fest werden kann. Die Torte war bei mir über Nacht im Kühlschrank, wie immer abgedeckt mit einer Haube und sie ist wirklich bombenfest geworden. Sie war auch schon nach 3 bis 4 Stunden fest, aber so ist es ja am besten. Dann ist man auch ausgeruht und kann die finale Dekoration viel besser aufbringen. Deswegen rate ich euch, das auch so zu machen. Einfach über Nacht in den Kühlschrank stellen und am nächsten Tag dann frisch sozusagen ans Werk gehen. Wir schneiden uns die Torte jetzt aus dem Ring und dekorieren sie final mit der Sahne außenrum, dem Krokant und oben auf Sahnerosetten und den Pralinen. So, mit einem scharfen Messer schneide ich vorsichtig außenrum. Sehr schön. Den Ring vorsichtig öffnen. Und hochziehen. Ja, und da ist unser wunderschöner Rohling. Sehr, sehr lecker. Wir können uns an die Sahnedekoration für den Rand machen. Ich verwende 300 Gramm Sahne mit 3 Teelöffeln Sanapart und einem Esslöffel Zucker. Und für den Rand schlage ich die Sahne meist nicht ganz steif, erst dann, wenn ich die Rosetten aufspritzen möchte. Wir gehen erst immer einmal grob rum, um die Krümel zu binden und dann kann man noch mal etwas feiner das Ganze ausarbeiten. Der Rand ist einmal grob eingestrichen. Jetzt können wir noch schauen, dass wir wirklich alle Löcher wegkriegen und hier oben wirklich bis zur Kante auch streichen. Und dann ziehen wir die Torte grob, entweder mit der Palette oder mit der Teigkarte,
einmal ab, dass möglichst eine gleichmäßige Schicht entsteht. Und dann können wir auch schon den Krokant anbringen. Sehr schön, sieht soweit gut aus. Jetzt können wir uns den Krokant andrücken. Wie immer drücke ich den Krokant mit einer Teigkarte einfach vorsichtig an. Dabei fällt immer etwas runter, das ist ganz normal, müsst ihr euch nicht grämen und so mit der ganzen Torte verfahren. Das, was runtergefallen ist, kann man dann nachher mit einem Backpinsel abfegen und wieder aufnehmen. So, jetzt sind wir einmal rum. Jetzt schauen wir natürlich noch, wo Löcher sind und bessern sie aus. Und wirklich schauen, dass ich ganz bis nach oben gehe, dass ich so ein bisschen diese Kante hier verdecke. Dann haben wir hier diesen Übergang etwas schöner. Die Torte ist super eingedeckt, bis auf wenige Löcher. Ich mache mir alles mit dem Backpinsel sauber. Und wir machen uns an die Dekoration oben auf. Ich teile sie jetzt in 16 Stücke ein. Perfekt. Ich spritze jetzt absichtlich S-förmige Rosetten, damit ich einfach 2 Pralinen auflegen kann. Ich hoffe, das passt dann nachher auch vom Platz her. Aber es sollte eigentlich funktionieren. Und die letzte. Und so haben wir jetzt eine wirklich sehr, sehr festliche Torte. Man braucht auf jeden Fall die 300 Gramm Sahne. Ich habe jetzt nicht mehr viel übrig, nur noch so ein bisschen. Und das wird dann schnell weich. Deswegen 300 Gramm sollten es auf jeden Fall sein. Den Rest könnt ihr dann für den Kaffee verwenden. Und jetzt können wir uns unsere Pralinen auflegen. Ich verwende die Pralinen mit Haselnusscreme und Schokolade. Ihr kennt sie sicher. Ich mache hier keine Werbung für die Firma. Und davon habe ich mir jetzt 16 Stück ausgepackt. Die kommen jetzt hier auf die große Rosette. Vorsichtig. Deswegen müssen wir die auch richtig groß machen, sonst passt es uns nicht da drauf. Ich muss sagen, das ist wirklich eine sehr, sehr festliche Torte. Es macht einen wunderschönen Anblick. Und die letzte Kugel, wunderschön sieht sie aus. So, wenn schon festlich, dann richtig. Jetzt kommen in die Mitte noch hier die kleinen, bekannten Kugelchen. Ihr wisst schon, Haselnuss, Krokant und Haselnusscreme innen drin. Und die letzte, die muss ich jetzt so ein bisschen reinfriemeln. Und dann ein bisschen drücken, dass es genau passt. Dass wir hier genau einen Kranz mit leckeren Haselnusskugeln haben. Und die Torte ist fast fertig. Allerdings möchte ich in die Mitte noch etwas von dem Haselnusskrokant geben. Einfach damit das Stück einen schönen Abschluss hat. Nicht zu viel, sondern nur so, dass die Schokolade noch durchschaut, aber ein bisschen was darf ruhig noch in die Mitte. Und unsere leckere Nougat-Torte ist fertig. Sie sieht wirklich knallermäßig aus. Und ich denke, jedes Geburtstagskind oder jedes Jubiläumspaar wird sich freuen. Ich bin gespannt auf eure Fotos und wir werden sie jetzt gemeinsam probieren. Los geht's. Ich freue mich schon. Einen schönen Kaffee habe ich mir gekocht. Den werden wir uns erstmal hier lecker eingießen, um diese Torte auch wirklich richtig schön zu genießen.
Wunderbar. Ein bisschen Milchschaum. Darf auf meinen Kaffee. Dann kann ich ja jetzt anschneiden. Und da kommt unsere fantastische Nougat-Torte. Oh mein Gott, wie lecker ist das bitte? Sehr, sehr fein. Wunderschöne Schichten. Eine wirklich festliche Torte. Ich freue mich jetzt sehr darauf. Die Torte schmeckt richtig super. Ich hätte jetzt beinahe ein anderes Wort gesagt, was hier nicht hingehört. Wirklich Hammer. Mit der Frucht und mit dem Nougat. Also Wahnsinn. Das war meine Nougat-Torte. Ich hoffe, euch hat das Rezept gefallen und ihr probiert sie einmal aus. Sie ist wirklich der Knaller auf der Kaffeetafel. Wirklich was ganz, ganz Festliches und ich sage euch, sie ist einfach traumhaft. Traumhaft lecker und traumhaft schön. Und deswegen, ja, freue ich mich natürlich auf eure Bilder. Ihr könnt sie mir gerne schicken auf Facebook oder Instagram. Die Links dazu findet ihr hier unter dem Titel in der Videobeschreibung. Dort findet ihr auch den Link zum Rezept, zum Nachlesen und zum Ausdrucken. Und ja, da bleibt mir nur noch übrig, viel Spaß beim Backen zu wünschen. Wir sehen uns nächste Woche hier wieder um 10 Uhr am Sonntag. Bis dahin macht's gut, bleibt gesund. Tschüss!